Orpheus und Eurydike. In Thrakien war einst sehr bekannt. Ein Musikus, Orpheus genannt. Sein Weib schrieb Eurydike sich. Die liebte er sehr inniglich. Einmal war Orpheus nicht zu Haus. Darum ging Eurydike aus. Auf einmal schreit sie: Was ist das? An meinem Beine beißt mich was. Ach, eine Schlange hat sie gebissen. Drum leider hat sie sterben müssen. Und Orpheus sang, wie man hier sieht, drob sehr verstimmt ein Trauerlied. Da weinte alles um ihn her. Selbst Stein und Bäume heulten sehr. Sein Weib zu holen, stieg er gleich hinab in Plutos Schattenreich. Den singt er gleich so rührend an, dass er nicht widerstehen kann. Das Weibchen kommt. Da nimm sie halt, spricht Pluto. Ihr könnt gehen alsbald. Doch schau dich ja nicht nach ihr um. Sonst geht die Geschichte krumm. Der Pluto nimmt das sehr genau. Der Orpheus geht vor seiner Frau. Der Weg ist schlecht. Sie sind schon bald ganz oben. Da auf einmal, halt, schneuzt Eurydike sich, herrje. Der Orpheus dreht sich um, oh weh. Schwupp, ist sie weg, und nimmermehr sieht Orpheus ihre Wiederkehr. Und wieder singt der arme Mann die Bäume und die Steine an. So singt er lang noch, jammerbleich, und stürzt sich dann ins Schattenreich.